Also, unser monatlicher Podcast. Ist heute nicht. Ist heute nicht. Wir haben ja erst Sommer. Wann haben wir eigentlich, Jonas, wann haben wir den letzten Podcast gemacht? Februar, glaube ich. Boah. Januar, Februar? Ja, ich glaube März, Anfang März war das. Ja, jetzt. Ach, gerade was noch Januar, Februar, jetzt Anfang März, das wird ja immer später. Dezember, November, März, kann auch alles sein. Gleiche. Ja. Irgendwie sowas. Ja, also nicht unser normaler Podcast, wir machen einen Sonderpodcast über ein neues Larry-Spiel. Haben dazu 2 Larrys eingeladen. Ja. Derjenige, der im Aufzug gerade noch vorgegeben hat, 1,82 groß zu sein, wo hast du da gemessen? Ich glaube, das Ja, ist doch 1,82. Natürlich, klar. Oder nicht? Mit Haaren. Stefan kann es eh nicht so mit Größen einschätzen. Ja. Bitte! 30 cm. So, Parklücke, Mann. Parklücke. Ja. Das Ja? Mikro ist gleich im Bild. Mein Mikro ist gleich im Bild. Ja, ich glaube, es kommt mir auch immer mehr, es kommt mir auch immer mehr entgegen. Ja, es kommt mir sehr entgegen. Muss jetzt das Soundboard drücken, sonst im Moment. Ja. Was machst du denn da? Obwohl das auch einen gewissen Charme hätte, wenn jetzt immer das Mikro so ins Bild baumelt. Jonas! Gleich kippst. Aber was machst du denn? Jonas? So, Musste ich die ganze Zeit festhalten. nee, ich habe den Ständer geändert. Der Ständer geändert, ist auch schön. Umgeständet. So, und? Läuft? Ach, das ist der Tisch. Da unten dreht sich gleich alles weg. So. War schön mit euch. Sollten wir öfters machen. Ich habe um halb jetzt einen Call. Ich habe den verschoben mit Robert. Er hat noch nicht geantwortet. Wollen wir einfach weiter erzählen? Ja, du, erzähl weiter. Also, wir machen ein neues Leisure Suit Larry. Trägt den wunderschönen Titel Wet Dreams Don't Dry. Wir können nachher nochmal über die anderen Vorschläge sprechen, die ihr euch ausgedacht habt. Wir haben dazu 2 Gäste eingeladen. Einmal Falco Löffler. Löffler schreibt Larry. Du bist der Autor. Ja. Der Mann hinter den Dialogen und der Story. Nicht alleine, aber. Ja, ach komm, mach dich nicht kleiner, als du sowieso schon bist. Malte ist der Kleine. Malte ist ja, kommen wir nun zum kleinen Malte von Crazy Bunch. Ihr entwickelt das in Hamburg. Genau. Du bist einer der Gründer von Crazy Bunch und ihr wart unser Wunschentwickler. Manchmal gehen Wünsche ja doch in Erfüllung. Mist. Und Dennis? Ich habe keine Wünsche. Genau. Du machst PR-Marketing bei uns. Immer noch. Immer noch. Toi, toi, toi. Toi, toi, toi. Ich habe echt Angst, dass Jonas hier gerecht. Hast du dir jetzt gerade den Kopf eingeballert? Ja, nur weil ich hier. Er gibt alles. Weil die Frisur. Kurz weg, ey. Das hat aber auch ganz schön gebumst. Ich dachte eben, ein Ei wäre runtergefallen oder so. Gibt's Platz? Und die Frisur hast du ja auch hinüber gemacht. Guck mal, sieht aber etwas durch den Wind aus. Okay, und als, Was also mal? und als Sidekick haben wir noch Ist ja Jonas gut. hier, der sich ab und zu die Fontanelle aufschlägt. Wir bräuchten so eine GoPro noch, wo wir so Kindercam Jonas oder so Ja. einschreiben können. Ah, guck, ja, genau. Kamerakind. Ja, genau. Kamerakind Jonas. Das Wort, ja. Also, Larry haben wir angekündigt am 23. Mai bei der Eröffnung der GDD, German Dev Days. Fangen wir da mal mit an, was machen wir mit Larry? Was haben wir uns ausgedacht, wo Larry spielt? Falco, erzähl mal ein bisschen. Gut, wir haben begonnen wirklich damit, wie bringen wir Larry in die moderne Zeit? Ja, das war die Kernfrage, die wir uns gestellt haben, alle zusammen. Da gibt es ja verschiedene Möglichkeiten. Und schließen wir mit unserem Larry an die existierenden Geschichten an die existierenden Spiele, oder soll es was Eigenes werden? Und wir haben das viele verschiedene Modelle durchdiskutiert und uns letzten Endes entschieden, wir nehmen den Larry aus Teil 1 und verfrachten den in unsere Zeit. Und im Laufe des Spiels wird nie hundertprozentig klar, wie er dahin gekommen ist tatsächlich. Es kann eine ganz absurde Geschichte sein, es kann auch eine ganz magische Geschichte sein, es kann im Prinzip der Spieler sich selbst entscheiden. Aber wir nehmen eben den Larry aus Teil 1 und er wird mit den modernen, mit den Verhältnissen des modernen Zeitalters des Jahres 2018 konfrontiert. Das war so die Idee. Wie war das für euch? Wir sind da irgendwann mit euch mal aufeinander getroffen, haben gesagt, okay, kommt da mal vorbei, wir hätten da vielleicht ein Projekt. Dann war relativ schnell klar, es ist Larry. Gab es bei euch Bedenken, was das Projekt angeht oder wie ihr da rangehen wolltet?
Nee, eigentlich überhaupt nicht. Also klar, wir kannten Larry, natürlich die IP, das war klar. Wir sind immer eigentlich eher so ein bisschen mit den LucasArts Adventures aufgewachsen. Das war so, ich bin der Jahrgang 88. Da war zum Beispiel das erste Larry-Spiel war schon draußen, bevor ich geboren wurde. Und für uns waren immer eher so die LucasArts Adventure, die großen Adventure-Spiele. Und Larry, klar, das hatten wir auch alle schon mal gespielt. Wir kannten die Marke, aber es war uns nie so bewusst, also jetzt besonders bis zur Ankündigung, was das eigentlich noch für einen Impact haben kann. Dass wir damit, dass wir da auf einmal mit so viel Feedback also damit hätten wir einfach nicht gerechnet, dass das kam. Wir hatten aber auch jetzt keine Bedenken, wir hatten auch nie Bedenken. Wir wussten einfach, okay, das ist schon ambitioniert, auch zu sagen, dass man Larry halt, also wir krempeln ja auch nicht alles um, das ist ja auch nicht so. Es ist ein Larry-Spiel und das wollten wir auch alles erhalten, aber wir haben ihn ja schon so ein bisschen jetzt in eine Situation gerückt, die auch für den Charakter irgendwie unkomfortabel ist. Und das halt alles irgendwie neu zu machen und da ganz anders heranzugehen, als das bisher gemacht wurde. Da wussten wir schon, dass es eine Herausforderung ist, aber das haben wir auch super gerne angenommen, weil wir wussten, dass es super viel Spaß bedeutet, weil wir sofort wussten, als ihr das gesagt habt mit dem Konzept, das Konzept ist eigentlich ganz einfach, Larry im Jetzt, das hat uns schon so gut gefallen und da hatten wir nie irgendwie persönliche Bedenken oder dass das nicht funktionieren könnte oder dass die IP dazu irgendwie nicht passen würde oder ähnliches. Ich finde das sehr deprimierend, da merkt man mal, wie alt Falk und ich sind, weil wir kennen ja noch Lucasfilm Games. Wir sind noch damit aufgewachsen tatsächlich. Danach, wo es dann erste LucasArts, nicht wahr? Aber mein Gott, die Jugend von heute. Ja. Die Idee für Larry im Jetzt kam ja dann von dir, ne? Ja, weil, also wir haben schon überlegt, okay, was machen wir mit Larry? Schließen wir irgendwo direkt an? Und die Idee war sehr schnell da, dass ich gesagt habe, wie würde so ein Charakter, der ja damals schon so ein bisschen aus der Zeit gefallen ist, also auch schon in den 80ern war das ja noch irgendwie hip und cool, aber er war trotzdem so aus seiner Zeit trotzdem ein bisschen rausgefallen. Er steckte irgendwie in den 70ern so drin mit seiner Masche und so und gerade mit seinem Anzug und seinem Auftreten und das hat da schon nicht so ganz funktioniert, aber er ist ja da jemand, der offensichtlich, dem das völlig wurscht ist. Wie würde es ihm ergehen, wenn er jetzt 30 Jahre später in der heutigen Zeit mit Sachen konfrontiert ist, die völlig abwegig damals in der Zeit waren und die er so nicht kennt? Und die Situationskomik, die sich da einfach schon ergibt, war die Grundidee, dass wir das in die heutige Zeit verfrachtet haben. Ich finde auch, das hat wirklich das komödiantische Potenzial erst rausgeholt. Man könnte theoretisch auch sagen, wir machen einen Larry, der gealtert ist und der inzwischen vielleicht Söhne, Enkel, Töchter oder sowas hat. Und er ist eben noch so dieses Relikt, aber jetzt ist er ein alter Mann, der im Jahr 2018 lebt und mit der modernen Welt auch nicht mehr zurechtkommt. Nur wäre das als Spielfigur, als Hauptfigur tragend gewesen, bezweifle ich. Also hätte man vielleicht eine andere Figur genommen, da wäre es aber kein Larry mehr gewesen plötzlich. Ne? Und so diese Herangehensweise zu sagen, wir nehmen einfach den alten Larry und lassen ihn nochmal doppelt aus der Zeit fallen. Also er war in den 80ern schon ein Relikt und jetzt ist er noch schlimmer ein Relikt. Das hat erst das Potenzial eröffnet. Ja, einfach für mich auch dieses klassische, einfach dieses Fish out of water, Man out of time Story. Und das passt einfach super gut zu Larry. Das hat einfach wie Faust aufs Auge gepasst und da haben wir auch alle von Anfang an gesagt, genau das ist es und da müssen wir dran arbeiten, dass das halt dann auch super funktioniert und ja, also auch nicht nur, weil ihr habt jetzt immer gesagt, auch dass er schon so ein Relikt war, aber er war auch immer so ein Weirdo. Auch, er war ja auch schon nicht nur wegen irgendwelchen anachronistischen Sachen oder ähnliches, hat er nicht gepasst, sondern es war auch immer so, der war ja irgendwie dann eine 40-jährige Jungfrau und hat irgendwie nach Liebe gesucht, aber auch nach schnellem Sex und sowas. Und es war ja alles schon so ein bisschen merkwürdig und natürlich ist das aufs Jetzt bezogen, weil man muss ja da auch drauf auch eingehen. Also ganz klar eine Entscheidung, glaube ich, dafür, dass wir das jetzt so gemacht haben, war auch, dass sich das eben mit dieser ganzen Sexismusdebatte und sowas, dass sich das halt so gut reibt und so aktuell ist, dass es so gut funktioniert. Und also Gerade für uns auch bei Crazy Bunch war das halt dann, das war ein No-Brainer, dass wir gesagt haben, dass wir das machen wollen, klar. Bei Crazy Bunch reibt man sich tatsächlich gerne. Genau. Also wir wussten ja, okay, wenn wir es ankündigen, wenn man mit so einer ikonischen Figur ankommt, dass man da durchaus ein bisschen angreifbar ist. Womit ich so nicht gerechnet hätte, ist, dass wir sind mit Larry 1 und 2 und 3, sagen wir, die alte Trilogie mit aufgewachsen und wir haben von vornherein gesagt, wir schließen uns eher den ersten Teil an, auch wie Larry damals war. Für uns war Larry nie derjenige, der ab 5, 6, 7 sehr gestaucht, sehr großköpfig, also Loriot-artig figurmäßig daherkommt. Für uns war Larry immer vielleicht ein bisschen untersetzter, leichtes Bäuchlein,
aber ansonsten ein relativ normaler Typ irgendwie. Und als wir dann damit raus sind und unseren Ansatz gezeigt haben, wie könnte Larry in der heutigen Zeit aussehen, haben wir da viel Kritik bekommen. Damit hätte ich so jetzt nicht gerechnet. Das kam bei dir auch viel an im PR-Bereich. Ja, ich habe einige Nachfragen bekommen, warum wir den Larry jetzt so gemacht haben, wie wir ihn gemacht haben. Und da habe ich halt auch mal wieder gesagt, wir beziehen uns eben auf die alten Teile und sehen uns da mehr als geistigen Nachfolger des ursprünglichen Larrys. Gut, er war zwar nur eine Pixelfigur, das erste Mal, als er grafisch zu sehen war, aber auch da war er jetzt nicht irgendwie klein und dick, sondern eher ein normaler Typ, soweit das in der Pixelfigur möglich war damals. Aber Mario, hast du ja vorhin gesagt, zum Beispiel Mario war ja auch eine reine Pixelfigur und der war auch klein und dick, also es war schon möglich, das so zu machen, aber war eben nicht so gewünscht damals. Also er war auf dem Cover damals anders, also ein bisschen, gar nicht, der Kopf war etwas größer, aber er war jetzt nicht klein und kompakt, sondern leicht, comichaft auf dem Cover, was ja auch dann von der Community oft kam, okay, ja, aber der war schon immer klein und dicklich und so, was wir jetzt nicht ganz so finden, da kann man so ein bisschen drüber streiten, aber zu sagen, und das kam auch oft, naja, das hatte ja auch technische Gründe, das konnte man damals nicht so machen. Guck dir Mario an, also ist auch eine kleine Figur, dicklich und so. Natürlich hat man damals auch viele Sprites und viele Figuren wiederverwendet, aber man hätte es ja machen können. Ja. Letztendlich ist das, glaube ich, bei uns auch so eine leichte Neuinterpretation angelehnt am ersten Teil. Ja. Dass wir gesagt haben, wir wollen von diesem nicht nur leicht, sondern zum Schluss ja sehr over-the-top comichaftigen ein bisschen weg. Man sieht die Figur und erkennt direkt, das ist Larry. Selbst wenn, selbst wenn ich diese Figur jetzt dem Redakteur vorgelegt hätte und er gesagt, hier, rat mal, wer das ist, er hätte gewusst, das ist Leisure Suit Larry. Ja. Und ich finde, wenn wir das erreicht haben, dass man auf den ersten Blick weiß, wer das ist doch alles richtig gemacht. Also, und den Redakteuren zum Beispiel auf der Pressetour, denen hat das allen gefallen. Also es gab keinen einzigen, der gesagt hat, ich weiß nicht, der Larry gefällt mir jetzt irgendwie nicht so, das kam da gar nicht irgendwie groß zur Diskussion. Die fanden den alle sehr gelungen. Ich glaube auch, dass das viele Fans einfach sind, die das natürlich, die sind an den Larry gewöhnt jetzt auch mittlerweile. Die letzten Larry-Teile im Kopf haben und deswegen das Bild von Larry im Kopf haben wir in den letzten Teilen. Und das kann ich auch vollkommen nachvollziehen. Das verstehe ich. Das ist bei anderen IPs, bei anderen großen Franchises ist das auch so, wie zum Beispiel, ich erinnere mich daran, wie sie bei Spider-Man das Kostüm geändert haben, zum Beispiel für den Homecoming-Film, wo alle auch die ganzen Hardcore-Fans außer sich waren vor Wut, mehr oder weniger. Und dann war es trotzdem ein Riesenerfolg und es hat allen Leuten super gefallen. Und da finde ich auch, wir haben ja das Konzept, wie du schon sagst, es hätte jeder erkannt, dass es ist. Und so haben wir das Konzept ja auch nicht so stark geändert. Er hat auch immer noch seine körperlichen Makel, zum Beispiel die hohe Stirn, die Geheimratsecken, die Nase. Sowas, die Nase zum Beispiel. Er ist immer noch nicht groß, also wenn man ihn zum Beispiel auch im Line-Up mit den Figuren sieht aus unserem Spiel, er ist klein, ich denke mal, wenn man es beziffern würde... 1,82. Ja, 1,82. 1,82 mit Haaren. Ich denke also 1,75 oder so, vielleicht irgendwie so um Dreh rum. Und da sind die anderen Charaktere schon alle größer. Und wir haben ihn halt, vielleicht was man sagen könnte, wo wir ihn wirklich ein bisschen verändert haben, aber nicht so. Also zumindest wenn ich kenne den Charakter jetzt so gut mittlerweile, weil ich das Spiel in- und auswendig kenne auf dem jetzigen Status. Und dann interpretiere ich das mittlerweile auch schon, weil ich seinen Charakter so gut kenne, auch schon ein bisschen mit in die Optik. Es kann auch sein, dass ich es überinterpretiere. Aber was ich schon finde, ist, er ist ein bisschen sympathischer geworden. So ein bisschen, man nimmt ihn nicht mehr so ganz dieser sleazy Typ, ist er irgendwie auch nicht so... Ja, er ist nicht mehr so creepy, ne? Genau, er ist nicht mehr so creepy irgendwie, sondern er ist ein bisschen... ich weiß gar nicht, wie ich das sagen soll. Er ist vielleicht ein bisschen tollpatschiger, lustiger geworden. Vielleicht ein bisschen mehr Richtung Slapstick, auch vom gesamten Stil irgendwie. Aber das ist auch so eine Sache, wo ich sagen würde, vielleicht weiß man das auch nicht, wenn man nur die 2D-Sprite wirklich sieht. Das ist halt schwer zu sagen. Aber so ist er für mich jetzt irgendwie immer und ich finde ihn sehr sympathisch irgendwie. Ja. Auf eine unschuldige Art und Weise. Genau, irgendwie so, ja. Das ist so ein sympathischer Verlierer irgendwie. So eine Mischung aus Mr. Bean und keine Ahnung was, ja? Genau. Der Loser in uns allen sozusagen. Mr. Bean trifft es, glaube ich, echt gut. Ja, oder auch so wie so ein Hündchen, das irgendwie was Böses gemacht hat. Den kann man es irgendwie auch nicht, der weiß es ja nicht besser. So weißt du auch, der Larry, der weiß es nicht besser. So. Der Hund ist Larry. Wie war das für dich, Falco, als Autor, wenn das erste Feedback so reingekommen ist, dann musst du es ja auch viel erklären? Ich habe es auf mich genommen, auch ein bisschen drauf zu reagieren, bei Twitter speziell. Also ich habe anders als Malte habe ich schon gesagt, oh Gott, wenn das Ding angekündigt wird, wirst du mal sehen, das wird eine ziemliche Welle nach sich ziehen, weil das einfach eine sehr bekannte Marke ist, mit der viele Leute irgendwas verbinden. Ja. Und so kam es dann auch. Und es war dann wirklich für mich sehr gruselig auch zu beobachten, während die German Death Days liefen. Das Spiel wurde angekündigt um
9 Uhr, 10 Uhr so um Dreh rum. Ja. Und dann die nächsten Stunden ballerten die Tweets zu dem Thema durch. Ne? Stellenweise auch ziemlich böse Reaktionen eben, weil die Leute nur 1, 2 Screenshots oder nur den Titel kannten und darauf erstmal emotional reagierten. Und es gab auch viele, viele ermutigende Stimmen. Ich habe mich sehr gefreut, ein relativ bekannter Adventure-Entwickler hat mir eine Twitter-Direktnachricht geschickt. Das sieht alles toll aus, ihr seid auf dem richtigen Weg, macht mal, ich bin gespannt, was draus wird. Das freut einen natürlich unglaublich. Ne? Es gab natürlich auch andere Stimmen, aber damit müssen wir im Marketing und bei der Entwicklung auch leben, logischerweise. Man kann es auch nicht allen recht machen letzten Endes. Und ich glaube, so dieses initiale negative Feedback auf die Gestaltung von Larry könnte sich jetzt auch ändern, wenn wir Bewegtbilder zeigen. Ja. Also es ist immer schwer, ein Spiel anhand von reinen Standbildern, von Screenshots zu beurteilen. Und jetzt, wo wir gerade reden, haben wir bisher nur Screenshots rausgebracht. Ich glaube, wenn die Leute erstmal das ganze Spiel animiert sehen, mit allem, was dazugehört, werden sie auch merken, dass das Flair des gesamten Spiels sein wird. Und dann auch eben vertonen. Ja, genau. Die Figuren und speziell Larry werden dann anders wirken. Und auch nicht, damit glaube ich auch keiner mehr diesen kleinen Knubbel-Larry vermissen, wenn man ihn erstmal wirklich in Aktion sieht. Ja, aber ich glaube, diese anfängliche Ablehnung, die viele Leute hatten, ist auch, glaube ich, irgendwo was ganz Menschliches, weil der letzte Larry, den man eben im Kopf hat, ist eben eine ganz andere Figur von seinem Äußeren her als der Larry, den wir jetzt haben. Und das ist immer so, wenn ich irgendwas kenne und ich sehe es wieder und es hat sich komplett verändert, dann bin ich erstmal skeptisch und frage mich, war das nötig? Wusste es schon jemals passiert, dass irgendwie jemand was genommen hat, was es schon gab, es geändert hat? Bei Tomb Raider hat das gut funktioniert. Die haben ja auch Lara Croft überarbeitet vor ein paar Jahren. Und am Anfang haben auch alle erstmal gesagt, das kann doch nie Leben durchsetzen, die hat jetzt höchstens noch ein B-Körbchen und also ein Quatsch. Ja, genau. Und jetzt ist es sehr, sehr erfolgreich. Ja. Also es kann funktionieren und ist auch nicht immer so Schlechten, wenn sich was verändert. Aber trotzdem ist das Geschrei halt erstmal groß. Ich bin erstmal skeptisch, weil ich meine, das kenne ich von mir auch. Ich kann es verstehen auch. Ich kann es vollkommen verstehen. Wenn ich irgendwas sehe, wo mein Herz dran hängt und es hat sich stark verändert, dann denke ich auch erstmal, weiß nicht, ob ich das so toll finde. Und dann sagt man erstmal, klar, über Social Media ist man schnell mal dabei heutzutage irgendwie zu sagen, was ist denn das für ein Scheiß? Genauso wie bei Monkey Island 1 und 2 zum Beispiel, dass noch die Pixel Monkey Islands waren und dann als sie dann auf den Cartoony-Stil gegangen sind bei 3, war der Aufschrei genauso groß. Und mittlerweile ist es auch ein ikonisches Spiel, einfach Monkey Island 3. Also das ist vergleichbar auch noch, weil es noch im gleichen Genre ist. Ja. Ne, aber ja. Falco, erzähl noch mal ein bisschen, also Larry in der heutigen Zeit, was genau, also worum geht's, warum er hier ist, erstmal wurscht. Das erklären wir jetzt auch nicht so mega groß, sondern sagen, okay, Larry ist ja immer jemand, der sich ja mit Situationen offensichtlich sehr schnell zurechtfindet und gar nicht groß darüber nachdenkt, sondern einfach immer so nach vorne schaut, was manchmal sein Problem ist, weil er nicht sieht, was links und rechts eigentlich so passiert. Aber was genau muss er in der heutigen Zeit eigentlich so durchleben? Also, wenn Larry merkt, ich bin erstmal nicht mehr in meiner eigenen Zeit. Also, er kommt zu sich und wir kommunizieren nur, er war noch mit einer Frau zusammen, wo ist die jetzt? Er weiß gar nicht, was passiert ist. Und er steht vor Lefties wieder. Ne? Ja. Und er ist froh, okay, ein vertrauter Anhaltspunkt ist schon mal da. Er ist immer noch in Lost Wages, denkt er. Und da ist Lefties. An der Skyline sind ein paar Häuser irgendwie anders. Das sind komische neue Hochhäuser, die hat er noch nie gesehen. Wie kann das denn passieren? Interessant. Aber zumindest Lefties ist da. Und wenn er dann mit Lefty redet, merkt er sehr schnell, ich bin nicht mehr im Jahr 1987. Und da steht eine Frau, die wird er natürlich sofort auch anbaggern in Lefties. Und die redet die ganze Zeit mit so einem leuchtenden Rechteck, das er noch nie gesehen hat. Und irgendwie scheint dieses Ding sie mehr interessieren als ihn, was ihn schon mal sehr wundert. Er findet dann eben so ein leuchtendes Rechteck und stellt fest, dass das ein sehr nützliches Gerät ist. Und das wird dann auch im Laufe des Spiels für ihn eine wichtige Rolle spielen, eben mit seinem eigenen Smartphone zu interagieren. Also er stellt dann fest, mit dem Ding kann man sogar Frauen kennenlernen und Dates ausmachen und so weiter. Und plötzlich sieht er die ganzen Möglichkeiten, die diese schöne neue Welt ihm dann doch eröffnet und auch die Vorteile, die er dadurch hat. Und wie du sagst, Larry ist dann jemand, der nach vorne guckt. Der sagt dann, okay, alle Menschen, die ich von damals kenne, sind gealtert oder gestorben. Aber egal, mein Gott, man muss ja irgendwie weitermachen im Leben. Ich kann ja nicht zurück jetzt. Ich weiß gar nicht, was passiert ist. Also jetzt bin ich hier, basta. Nutze ich doch die Chancen aus, die ich habe. Also fängt er dann auch an, eben auf Dates zu gehen. Ohne jetzt zu viel von der gesamten Geschichte zu verraten, Larry ist ja schon jemand, der dann auch die große Liebe sucht. Auch jetzt, damals wie heute. Und er trifft dann eine Frau, der er regelrecht verfällt. Also für ihn Liebe auf den ersten Blick. Natürlich. Aber jetzt nicht unbedingt beiderseitig, sage ich mal. Aber das hält ihn ja nicht davon ab. Ja. Ne? Larry ist ja dann schon jemand, der dann sagt, ich werde jetzt alles tun, um das Herz dieser Frau zu erobern. Und
er wird dann auch alle Möglichkeiten nutzen, die sich ihm bieten. Jetzt muss ich spoilern, was er da alles tut im Spiel, um eben an diese Frau heranzukommen. Nur so viel, das ist eine Frau, die in der Spielwelt eine besonders wichtige Rolle spielt. Also niemand, an die er so als kleiner, unbedeutender Larry einfach so rankommen würde. Sie hat auch schon, sie stellt ihm scherzhaft eine Bedingung, unter der sie mit ihm ausgehen würde. Und der Zuschauer, der Spieler merkt, das ist natürlich nur ein Witz. Larry nimmt das natürlich ernst und er wird jetzt alles dran setzen, um diese Bedingung zu erfüllen. Ich glaube, diese Bedingung dürfen wir auch ruhig schon erwähnen. Wir haben es auch schon in den Vorschauberichten erwähnt. Ja. Also du darfst es ruhig ausführen. Gut, dann führe ich das ein bisschen aus. Also wir haben in unserer Welt eine Smartphone-App namens Timber. Timber ist eine Dating-App, wie der Name schon nahelegt. Und diese Frau sagt zu Larry, ich gehe nur mit Leuten aus, die eine richtig gute Punktzahl bei Timber haben. Also Timber ist gleichzeitig so ein Social-Media-Bewertungsteil. Und wenn er mit vielen Frauen ausgeht und viele erfolgreiche Dates hat, wird er mehr Punkte bekommen. Und das ist für ihn natürlich ein wahr gewordener Traum. Er soll mit Frauen ausgehen, um dann eben mit seiner Traumfrau ein Date zu bekommen. Das ist ja eine Win-Win-Situation für ihn. Und diese Herausforderung stellt er sich dann tatsächlich gerne und versucht, so viele Frauen wie möglich zu bezirzen, was aber auch jetzt, wir kennen Larry, nicht ein Automatismus ist, der zum Erfolg führt, sondern im Gegenteil zu vielen seltsamen Verwicklungen in Situationen führen wird, die nicht automatisch Timberpunkte nach sich ziehen. Ja, das ist auch sowas, was für mich ja doch bei Larry wichtig ist, er baggert halt alles an, was bei 3 nicht auf dem Baum ist und dadurch ist er halt komplett gesteuert. So, und dadurch passieren immer unglaublich bescheuerte Sachen einfach, weil er einfach nicht nachdenkt, sondern nur mit seinem Penis denkt. Und das ist so sein allergrößtes Problem. Er sieht das gar nicht so als Problem. Er sagt immer so, ach ja, das passiert mir so, ist schon cool oder so. Aber nur deswegen passieren eigentlich diese ganzen lustigen Sachen und darauf basiert der ganze Humor. Und das ist dann halt auch wirklich immer, ich glaube, das ist auch immer da, für den Spieler auch immer so ein Payoff, den man da hat, so, dass man auch schon merkt, so, okay, ich weiß, wohin das geht, wohin die Reise geht, das ist immer ganz schön. Und nochmal wegen diesem Punktesystem für Timber, da ist auch der Gedanke rausgewachsen, also jetzt aus Game Design Sicht. Es gab ja schon bei diesen alten Larry-Spielen immer dieses Score, wo man dann, man hat eine Interaktion gemacht und dann ist ja immer die Score gestiegen, aber es hatte ja keinen Impact auf das Game Design, sondern man hat irgendwie dann verschiedene Ränge gehabt, irgendwie so Sleaze oder sowas, genau. Und dadurch ist dieser Gedanke entstanden, so, okay, wir machen auch wieder so eine Score, aber das hat dann noch Einfluss auf die Spielwelt. Also je nachdem, wie viele Punkte man hat, kommt man vielleicht in irgendeine Location, die man vorher nicht reingekommen ist, oder man kann andere Leute ansprechen, die einen sonst ignorieren würden oder sowas auch. Also das hat dann auch schon, also auch nicht im großen Maß, das ist jetzt nicht irgendwie das globale Gameplay-Feature, das irgendwie das Spiel bestimmt, aber es hat auf jeden Fall Einfluss auf das Spielgeschehen. Und das war da halt auch eine ganz wichtige Inspiration für. In der Welt, in der Larry ja heute spielt, wir versuchen ja auch jetzt nicht komplett linear zu sein. Wir haben ja so ein paar offene Sachen. Also es ist ja nicht so, dass du machst ein Date, dann zum nächsten Date, dann zum nächsten Date. Du kannst dich auch ein bisschen entscheiden, links und rechts, was du so zuerst machen möchtest. Ja. Was auch nicht gang und gäbe ist in Adventures, wo du normalerweise eine strikte Reihenfolge teilweise hast, wo du die einfach abarbeitest. Genau. Das ist immer so ein bisschen eine Stilfrage, wie man das machen will. Also wir hatten uns da ein bisschen, also von der Narrative insgesamt, wie wir das machen wollen, hatten wir immer von Anfang an so ein bisschen den Blick auf Monkey Island 2. Da finde ich das nämlich sehr schön gemacht. Da hat man diese gestreamlinete Exposition, wo man dann das Lago-Embargo macht und dann ist erstmal ein Woodtick und da macht man seine Sachen. Da lernt man dann auch so ganz organisch einfach auch, wie das Spiel funktioniert, dass man halt so Rätsel lösen muss und solche Sachen. Und erfährt da ganz viel über die Story, was dann auch den Charakter definiert. Und danach öffnet sich die Welt einfach so extrem, so monumental wirklich. Da kann man auf mehrere Inseln mit dem Schiff reisen und ganz viele unterschiedliche Sachen machen. Man weiß dann auch genau, man kriegt an dem Ende von der Exposition, kriegt man halt so sein Ziel gesagt. Und dann weiß man, okay, ich muss das machen. Hier ist die Welt und dann schau mal, wie du das machen kannst. Und das war uns immer, also da haben wir uns immer irgendwie ein bisschen orientiert, dass wir das auch so machen, dass wir sagen, wir haben erst halt linear, man muss erstmal den Charakter vorstellen, weil auch wenn man immer sagt, natürlich ist es Larry, den kennt jeder, trotzdem muss man ja den Spielern ein bisschen Kontext geben, wie man die Figur halt auch dann erzählen möchte. Ja. Und da brauchen wir einfach auch einen Anfang, eine Exposition. Und da haben wir auch gesagt, die streamline wir, das machen wir schön linear erstmal bis zu einem bestimmten Punkt. Und dann legen wir ein Ziel fest und dann kann der Spieler halt erstmal machen, was er will. Und muss halt auch herausfinden, was er machen muss oder wie er die Probleme lösen soll. Es ist nicht so, dass es immer linear vorgegeben wird, es muss das machen und dass man eigentlich nur so
Puzzleräume hat, die in sich irgendwie geschlossen sind, sondern es ist schon so, dass man da weit gefächert einfach dann agieren kann. Wie war das so bei der Vorbereitung, Ideenfindung, als es so in die Pre-Production ging? Auf der einen Seite natürlich, okay, Story, Rätseldesign, Grafikstil. Wie habt ihr da zusammengearbeitet? Wie hat das funktioniert? Also warst du derjenige, der da ankam mit, okay, das sind so Story-Ideen, ihr kamt an mit, so könnten wir die grafisch umsetzen, oder ging das auch mal komplett in die andere Richtung? Dass ihr, das stellen wir uns grafisch vor und du gesagt hast, da hätte ich aber eine Idee für die Story für oder so. Ja, bis zu einem gewissen Grad schon. Also jeder arbeitet in seinem Bereich und dann spricht man darüber und dann guckt man, was daraus erwächst. Und sowohl bei Story, also ich hatte jetzt persönlich mit dem Grafikdesign beispielsweise nichts zu tun, weil das einfach nicht meine Kompetenz ist. Aber natürlich, wenn wir sagen, okay, wir machen eine Figur, die eine wichtige Rolle spielen soll, oder eins von den Dates, die Larry hat, und wir haben so eine Grundidee, wir umreißen die Figur mit 2, 3 Wörtern und dann macht eben jemand einen grafischen Entwurf und daraus erwachsen dann oft neue Ideen. Also, hey, wir können die doch auch noch so anlegen, dass sie so und so und so tickt. Und das wirkt sich dann natürlich wieder zurück auf die Story. Und für mich ist Spieleentwicklung immer Teamarbeit. Also das ist dann einfach, man steckt die Köpfe zusammen und guckt, was passiert. Ich finde es auch wichtig, dass dann jemand sich mal zurückzieht und an seinen Sachen arbeitet, das durchdenkt und ausarbeitet und dann vorlegt. Aber dann muss immer das Feedback mit eingearbeitet werden. Also es ist ja nicht so, dass ein Drehbuch entsteht und dann wird das Spiel entwickelt. So geht's ja nicht. Sondern es ist wirklich ein dynamisches Hin und Her die ganze Zeit. Und das hört eigentlich bis zum Release-Tag nicht auf. Das ist das Spannende dabei auch. Das befruchtet sich eben immer gegenseitig. Also dann hat Falco eine neue Idee für einen Dialog oder auch wenn es nur ein Fetzen ist oder nur ein Witz oder sowas. Ja. Das kann man aufnehmen und ganz viel daraus machen. Das einmal das, was Falco sagt mit diesem Character-Design zum Beispiel, die haben dann auch gar nicht groß überlegt, sondern einfach auch mal gesagt, okay, was kennt so Larry, das ist so das Grundkonzept und was könnt ihr euch denn da in der Welt für lustige Charaktere vorstellen? Weil wir müssen natürlich auch auf das Worldbuilding achten. Das muss natürlich irgendwie zusammenpassen. Das muss ja wirklich einfach diese Welt, das spielt ja alles in dieser einen Stadt, in New Lost Wages. Und das soll natürlich auch alles schön homogen sein, irgendwie auf jeden Fall so vom ganz groben Blick oben drauf. Und dann haben die einfach Charaktere gemacht und dann haben wir halt geguckt, okay, passen die, können wir uns dafür eine witzige Storyline überlegen oder sowas. Und das hat sich dann einfach, wie gesagt, gegenseitig befruchtet. Und genauso mit dem Puzzle-Design. Ich glaube einfach man kann es auch so machen, dass Puzzle-Design und Story unabhängig voneinander entwickelt werden. Aber ich glaube, es ist da ganz wichtig, irgendwie, zumindest wenn man auch ein sehr narratives Spiel macht mit Puzzle-Elementen, dass das zusammen entwickelt wird, weil man will ja auch, dass durch das Puzzle-Lösen zum Beispiel die Story auch weitergeführt wird, dass das Impact hat und nicht, dass man einfach immer nur denkt, okay, ich löse jetzt ein Puzzle und dann kriege ich wieder irgendwie Story oder so, sondern dass es schön eingebunden ist und man damit dann auch halt das Gefühl hat, okay, ich puzzle auch, weil ich die Geschichte weiter erfahren möchte. Ja. Und solche Sachen halt. Ich glaube, da gibt's super viele Aspekte. Ich glaube, zu dem Punkt könnte man einen ganzen Podcast machen. Also, das ist sehr interessant. Ich würde auch mal sagen, ganz wichtig und auch in der Tradition von Larry steht das Spiel mit den Klischees. Also auch in den älteren Spielen waren alle Figuren sehr nah an Klischees ran. Das wurde immer wieder ironisch gebrochen und das ist auch für uns eine wichtige Herangehensweise, dass wir sagen, okay, wir haben zwar diese Art von Figur, die man wirklich mit dem einen Begriff bezeichnen kann. Ich werfe jetzt mal den Fitness-Freak in den Raum. Ne? Wir haben eine Figur, die extrem auf Fitness und Sport achtet. Ja, mit Armbändchen. Und hat immer das Fitnessarmbändchen und das schreibt quasi das ganze Leben vor, also jede Minute des Alltags wird eben vom Fitnessarmband vorgegeben. Das ist ein wunderschöner Ansatzpunkt für eine Parodie eben auch. Also wir sind zwar kein comichaftes Spiel in dem Sinn, dass wir nur ein komplettes Zerrbild unserer Welt abbilden in diesem Spiel, aber auch kein realistisches, dokumentarisches Spiel. Wir sind irgendwo schön in der Mitte dabei, dass wir eben reale Sachen nehmen und ein bisschen übersteigern und Larry eben damit konfrontieren. Das ist so die Herangehensweise. Also ist auch viel Parodie dabei. Ja, absolut. Ja. Also ich sage mal, wer dieses Spiel oder überhaupt ein Larry-Spiel zu ernst nimmt, macht vielleicht schon mal grundlegend etwas ein bisschen falsch. Ja. Genau, ich hatte da auch, viele Leute haben dann auch immer schon gefragt, das sind aber auch ganz schön politische Statements, die ihr da bringen wollt und so weiter, wenn man dann schon ein bisschen mehr erzählt hat, auch über die Story. Dann habe ich immer gesagt, naja, das ist eigentlich nicht so das, was wir wollen, sondern es ist wirklich eine Parodie. Ja. Und ich finde auch, wir halten es so offen, dass eigentlich der Spieler sich dann selber einfach, dass man angeregt wird, ein bisschen auch über die Sachen nachzudenken und so, aber hauptsächlich ist es witzig und man kann selber ein bisschen schauen, halt, wie man das sieht. Aber mir persönlich ist nur wichtig, dass die Figuren nicht irgendwie menschenfeindlich behandelt werden, im weitesten Sinne. Dass alle Figuren, selbst wenn sie Parodien sind auf verschiedene Klischees, immer noch eine gewisse Würde besitzen. Dass nicht die so
misshandelt werden im Laufe der Geschichte, dass man wirklich einfach nur sagt, boah, ist das doof oder eklig. Ne? Also wir haben schon 1 oder 2 Figuren, die ein bisschen was auf den Deckel bekommen. Ja, aber es ist nicht auf so eine fürchterlich schreckliche Art und Weise, dass man wirklich nur denkt, boah, was haben die sich denn dabei gedacht? Das ist ja nur noch fies oder so. Ja, das ich meine, in jedem Bugs Bunny Comic bekommt jemand was ab. Da sind wir wieder ein bisschen in die humoristische Ecke, bei dem anderen sind wir mehr so in die parodistische Ecke. Also der Mittelweg ist schwer zu finden. Es wird auch nicht jeder gut finden, was wir machen. Ja. Also das muss uns auch klar sein. Ist mir auch klar, dass wir bei manchen Sachen vielleicht übers Ziel hinausschießen. Dass dann zu Recht gesagt wird, da seid ihr geschmacklos. Das wird passieren. Ich denke da auch an ein paar Rätselketten, die wir machen, wo ich auch denke, das ist schon ein bisschen grenzwertig. Aber andererseits, ich möchte auch nicht sagen, das müssen wir rausmachen, damit nicht irgendwer das Gefühl hat, wir würden es hier übertreiben. Jetzt sind wir zu weich und wir trauen sich nichts. Ja. Also es ist schwer, da den Mittelweg zu finden, den gibt es wahrscheinlich überhaupt nicht. Aber ich hoffe, dass alle Spielerinnen und Spieler in der Lage sind zu gucken, okay, der Witz war jetzt vielleicht ein bisschen viel, dafür ist der andere, hat auch vielleicht noch eine doppelte Deutung dahinter oder diese Figur hat vielleicht noch eine zweite Ebene, ohne komplett in dieses Comichafte abzudriften. Ich fände es auch cool, wenn also ich glaube, es ist so, aber da müssen wir natürlich dann auch erstmal schauen. Aber ich glaube, der Spieler muss auch ein bisschen mit sich kämpfen immer, also oder mit Larry irgendwie ein bisschen kämpfen, weil wir geben ja schon die Sachen vor. Also die Puzzles sind ja designt, der Spieler muss ja das Puzzle so oder so ähnlich auf jeden Fall lösen, wie wir es vorgegeben haben. Oder Dialogoptionen zum Beispiel, da kann er auch wählen zwischen ein paar, aber wir haben trotzdem alle Dialogoptionen vorgegeben. Und so, und dann habe ich immer das Gefühl auch so, gerade bei Dialogoptionen, dass Larry auch immer so ein bisschen gegen den Spieler ist, also je nachdem, was das auch für ein Spieler ist. Aber da sind halt dann auch manchmal nur Dialogoptionen, die alle ganz furchtbar sind oder so. Es wird nicht besser. Genau. Und das ist, glaube ich, auch ganz lustig, weil man halt immer auch dann so ein bisschen selbst reflektiert über die Sachen. Ja. Gibt's in der Entwicklung oder gerade vorher, wenn man so in der Ideenphase, Stilfindungsphase ist, Vorbilder oder andere Sachen, die man sich anschaut, sei es nur aus dem Film oder aus dem Spiel oder aus dem Buchbereich, die man ranzieht, bewusst oder unbewusst? Unbewusst immer, glaube ich. Ja, unbewusst auf jeden Fall. Also bewusst haben wir uns natürlich, also wir haben ja sowieso einen Adventure-Hintergrund bei uns. Wir haben jetzt auch das Team extra zusammengestellt auch von Leuten, die wir halt von früher kennen, mit denen wir schon Adventures zusammen gemacht hatten. Das ist natürlich, das sind halt alle Leute, mit denen wir vorher schon bei Dedelic mal, also ich war nicht früher bei Dedelic, aber 3 von unseren 4 Gründern halt insgesamt waren vorher bei Dedelic Entertainment. Und da hat man natürlich schon nur an Point-and-Click-Adventures eigentlich gearbeitet. Und da kennen wir natürlich auch in Hamburg, sind ganz viele Freelance-Artists unterwegs, die da auch dann schon mitgearbeitet haben. Und da haben wir uns, glaube ich, ein ganz cooles Team zusammengestellt, die alle Erfahrung haben. Das war uns halt auch wichtig, weil es ist eben Larry. Klar. Ne? Und dann hat man sich natürlich mit denen dann zusammen auch nochmal die Adventure angeguckt. Wir haben dann auch nochmal Larry halt alle gespielt. Das ist ja, also wie gesagt, wir kannten die Dinge, aber es ist nicht so, ich glaube auch Falco, du hattest nicht alle Sachen da 100% auf dem Schirm, du hast auch nochmal... Ich habe nochmal alle durchgespielt. Genau, es gibt ja das schöne Bundle. Ja genau, diese Firma Assemble hat die jetzt wieder rausgebracht, habe ich gesehen, das war ganz praktisch. Ihr habt 10% bekommen, ja. Man konnte alle Spiele für wenig Geld kaufen, das war so praktisch. Ja. Das sollten alle tun. Das sollte man echt tun, ja. Und dann ich glaube, wir kaufen das jetzt direkt. Kauft ihr gleich 3? Ja, ich kaufe mir 3. Der Link wird hier eingeblendet. Und dann haben wir uns auch so unbewusst halt immer, wenn man nimmt dann die ganze Medienwelt ganz anders wahr. Ja. Also immer, wenn dann irgendwas kommt, ich glaube, ich habe diesen Film geguckt, ich weiß schon, wie er heißt, 40 Jungfrau sucht oder genau, irgendwie so. Und da sind dann auch, der ist halt auch so witzig. Das ist Larry genau, das funktioniert irgendwie auch gut. Und dann halt, man saugt dann halt da ganz viel Zeugs raus aus den Sachen, die man sowieso konsumiert. Klar, wenn man dann so in der Produktion drin ist, dann kommen immer Ideen und ja, wir sind auch schon ein bisschen degeneriert mittlerweile jetzt im Beruf. Das kann ich bestätigen. Man kann nicht mehr durch die Stadt laufen, ohne irgendwo ein Dildo zu sehen. Ja, genau. Schon Natürlich, kennt ja jeder. Ja. Ja. Aber du kommst ja nicht unbedingt, aber du hast auch schon einige Bücher geschrieben.
Gibt es Sachen, die du lieber machst, ein Buch schreiben oder ein Spiel schreiben? Ja, bei mir ist das Spannende, dass ich eben in den verschiedenen Medien arbeiten kann, dass ich es immer wieder neu erleben kann. Also jetzt letztes Jahr, 2017, habe ich nur Romane übersetzt aus dem Englischen ins Deutsche. Und da sitze ich zu Hause im Büro und habe 3 Monate Zeit, ein Buch zu übersetzen und muss keinen Menschen sehen in der Zeit. Das kann ganz heilsam sein manchmal. Ja. Das macht dann auch Spaß. Aber nachdem dann das ganze Jahr rum war, hatte ich auch mal Lust, da kam die Anfrage mit Larry auch genau zum richtigen Zeitpunkt zu sagen, oh, jetzt kann ich auch mal wieder mit Menschen arbeiten an was anderem. Und das ist das Schöne, ich springe eigentlich jetzt, seitdem ich Freiberufler bin, das sind jetzt auch schon 15 Jahre inzwischen, springe ich eigentlich immer zwischen den Medien und den Projekten hin und her. Und ich weiß jetzt noch nicht, was ich am Ende des Jahres mache. Ob ich ein neues Buch schreibe, ob ich ein anderes Spiel mache, ob ich mal wieder ein Drehbuch schreibe, wird sich dann ergeben, sage ich mal. Und das ist für mich auch das Schöne. Also ich mache alles gleich gerne. Jetzt, wo ich so degeneriert bin durch Larry und durch die Zusammenarbeit mit diesem verrückten Haufen in Hamburg, wäre vielleicht so eine Buchübersetzung nicht 3 Monate. So gerne mal 6 Monate nur übersetzen. Danach hätte ich aber auch wieder große Lust, mit anderen Leuten zu arbeiten. Vor allem, wenn es so produktiv läuft wie mit Crazy Rush tatsächlich. Wir hatten ja auch, als wir es angekündigt haben, kam auch natürlich sehr oft die Frage, ist Allo involviert? Da haben wir gesagt, nein, ist er nicht. Da kam die Frage, warum ist er nicht involviert? Auf der einen Seite, soweit wir das wissen, ist er quasi im Early Retirement, in Anführungsstrichen. Das heißt, er hat sich zurückgezogen aus der Spieleentwicklung, war bei Leisure Suit Larry Reloaded, was das zweite Remake, glaube ich, vom ersten war, noch involviert. Bei den vorherigen Magna Cum Laude und was da sonst noch gab, gar nicht mehr so richtig. Und wir haben aber auch für uns gesagt, also das ist jetzt nicht der Hauptgrund, aber wir haben gesagt, wir möchten natürlich auch unser eigenes Baby irgendwie ein bisschen machen, losgelöst in der Neuinterpretation von vorherigen Titeln. Aber wir gucken mal, ob man da vielleicht irgendwie einen Kontakt herstellen kann, weil letztendlich ohne ihn und ohne Chuck Benton, der Softporn-Adventure gemacht hat, wird es Larry in der Art und Weise nicht geben. Und wir hoffen, dass ihm das gefällt, was wir denn da machen. Und wenn nicht, war halt Falco schuld. Genau, ich lese das alles auch nicht. Wenn nicht? Ich glaube, ich bin jetzt hier auch der Einzige, der Erlau schon mal getroffen hat. Du hast ihn mal getroffen, nicht, ne? Ja. Wo war das? Ins Gesicht, oder? Er würde mich jetzt wahrscheinlich gerne ins Gesicht. Nein, das Leisure Suit Larry Reloaded war ja eine Kickstarter-Kampagne. 2013, ne? 2013, genau, die ich auch gebackt habe. Natürlich, aus Prinzip. Und als das Spiel dann, ich weiß nicht, ob es schon erschienen war oder gerade in der Entwicklung, Erlau war beim Quo Vadis in Berlin. 2014 muss das gewesen sein. Oder 2013 auch schon. Muss man sagen, Quo Vadis ist eine Entwicklerkonferenz. Genau, ein Entwicklertreffen in Berlin. Und da habe ich einen Roundtable zum Thema Adventures moderiert, den habe ich organisiert. Da waren eben Erlau, Charles Cecil, der Poki und der Jan Theisen, wenn ich mich recht erinnere. Ja. Das hatte Tradition. Ich habe den ersten Adventure Roundtable dieser Art, glaube ich, schon 2005 oder 2006 auf den Quo Vadis gemacht, damals noch in Oberhausen sogar. Da waren Martin Ganteföhr, Jörg Beilschmidt, Jan Klose, die waren da alle dabei. Also nur deutsche Entwickler tatsächlich. Ich glaube, gab es da Dedelic schon. Ich glaube, da gab es noch nicht mal Dedelic zu dem Zeitpunkt. Oder wurde gerade gegründet. Und das war so der internationale Nachklapp dieser Runde. Und es war eine sehr schöne Diskussion. Die Bude war rappelvoll. Erlau hat wunderschön mitdiskutiert. Wir hatten alle unseren Spaß. Und das war's. Er lief dann noch einen ganzen Tag so auf der Konferenz rum und hat mit allen geplaudert, mit denen er plaudern wollte. Ein super netter, umgänglicher, offener Typ. Hat riesen Spaß gemacht mit ihm. Hat ja nicht nur Larry gemacht, Freddy Farkas und noch ein paar andere Sachen. Er hat auch Donald Ducks Playground gemacht für C64 beispielsweise, das ich als Kind auf und ab gespielt habe, ne? Wo Donald an so einem Fließband steht und Meloden fangen muss und sowas. Ne? Mein Gott, habe ich das Zeit investiert in dieses Spiel. Ich habe später erst erfahren, dass das Erlau programmiert hat tatsächlich. Charles, muss man erklären, Cecil, Broken Sword, Baphomets Fluch. Ja. Noch ein paar andere Sachen. Wenn man noch dabei sogar. Poki von Dedelic, Deponia und viele andere Sachen. Und Jan Theisen von King Art, die zu dem Zeitpunkt Book of Unwritten Tales Teil 2 wahrscheinlich schon draußen hatten. Ja. Und jetzt ja mit Iron Harvest den erfolgreichsten deutschen Spiele-Kickstarter überhaupt haben. Ja. Ging auch $1 Million. Über $1 Million ist es geworden letzten Endes, ja. Schon richtig cool. Ja, aber leider machen sie auch da keine Adventures, Sie hatten ja auch den schönen Kickstarter über Shakes and Fidget, der leider abgesoffen ist, ne, zu meinem Bedauern. Denn da hätte ich auch Story mitgemacht. Ach, guck mal. Nee, also Adventures werden nach wie vor entwickelt, aber so die klassischen Firmen, machen es leider aktuell nicht so mit viel Herzblut wie vor ein paar Jahren noch. Also nicht mehr vor allen Dingen nicht mehr aus der Zeit, die wir es noch so kennen. Genau. Es war Sierra, Lucasfilm Games,
die großen Adventures mitgemacht haben. Ja. Ron Gilbert haut ab und zu noch mal einen raus. Ja, genau. Thimbleweed Park. Ja. Und da kommt immer mal wieder was. Gibt es auch Remakes. Monkey Island wurde teilweise auch von Telltale im Episodenformat weitergeführt. Also immer gibt es da irgendwas. Wir versuchen uns jetzt erstmal an Larry. Sind da frohen Dinges, dass es ankommt. Jetzt demnächst steht bei uns Gamescom an. Je nachdem, wann der Podcast rauskommt, wann der Herr im Schnitt fertig ist, ob so, hallo. Ja. Wir waren gerade auf der Gamescom. Das war super. Ne? Also das Feedback hat uns alle sehr viel Wenn jetzt gut einer gemacht. fragt, wann wir es aufgenommen haben, wir haben den 5. Juli. Nicht So, wahr, Jonas, hast du ein bisschen Druck? Hast du Druck? Du meinst wohl den 5. August? 5. August. Gamescom sind wir nicht im Ausstellerbereich, sind hinter verschlossenen Türen, in Anführungsstrichen. Das kannst du erzählen, was wir da machen. Hinter verschlossenen Türen? Soll ich das wirklich erzählen? Von der Nee, nur an was wir da Ach so, zeigen. was wir offiziell machen. Wobei es aufgeht, was wir da zeigen. Ja. Nee, erzähl, was machen wir auf der Gamescom? Bisschen, ja. Ja, wir werden viele Pressemenschen treffen, viele Redakteure, denen unser Spiel zeigen. Natürlich hauptsächlich Larry erstmal. Wir haben aber auch andere Spiele im Petto. Ja. Soll ich davon auch mal erzählen, was wir so haben? Nein. Nein, okay. Wir haben nur Larry auf der Gamescom. Nein, wir haben noch ein paar andere Spiele auf der Gamescom. Genau. Ihr werdet mit vor Ort sein, repräsentieren. Genau. Und den Leuten eben mal das fast finale Larry schon zeigen, denn wir wollen ja schon im letzten Quartal. Nee, was haben wir offiziell gesagt? Q4. Q4? Nee, wir haben... Ja, Q4 nicht von Audi jetzt, sondern im 4. Quartal. Ja, aber Herbst ist doch im 4. Quartal. Ja, ist das aber 4. Quartal. Auf Steam steht Q4. Genau. Q4, ja, wir kommen im 4. Quartal Ja. raus. Und deswegen ist es im August ja auch schon so gut wie fertig dann, Larry. Also sollte hoffentlich. Ist jetzt schon Das fast wird schon. Ja, ist Wir durchspielbar. machen jetzt eigentlich nur noch die letzten Kommafehler raus. Ja. Waren nur so ein paar Pixel. So. Der links nach rechts, ein paar Frames. Und dann hoffen wir mal, dass es ganz gut ankommt bei den Leuten. Ja, ich bin auch sehr gespannt. Einfach so auf das Feedback. Ich bin echt super gespannt, was die Leute davon halten. Ob sie es blöd finden oder gut finden oder so. Das werden wir erst rausfinden, wenn das Spiel wirklich raus ist. Klar, auf jeden Fall, natürlich. So gerne ich die Presse habe und es ist ja auch wichtig und alles, aber du kannst wunderbare Wertungen haben und auf einmal kommen die User und sagen, alles kacke. Oder umgekehrt. Oder umgekehrt. Oder ganz umgekehrt. Genau, kann genau. Ja, klar. Also Ja. es entscheidet sich echt erst dann, wenn das Spiel raus ist, wie die Leute das finden und ja, ich bin auch sehr gespannt, aber ich habe eigentlich ein sehr gutes Gefühl bei Larry. Also es sieht alles super aus, es wirkt alles sehr rund in sich, alles sehr stimmig, der Humor ist super, die Dialoge, also ich habe da eigentlich sehr wenig Bauchschmerzen. Also für uns kommt ja so in ein paar Wochen so der richtige Moment der Wahrheit, so in Anführungsstrichen, weil dann Larry zum ersten Mal einfach am Stück auch komplett durchspielbar sein wird. Ja. Und da sind wir alle mal gespannt. Das funktioniert das? wird Ist super, ja so wie im Schnitt, ja, wenn du einen Film dann hast und Genau. dann ist der erste Schnitt da und denkst du, juhu, oder Wer hat Nachdrehs! Wer hat das denn gemacht? wer hat das denn gemacht? Ja, aber auch was ich immer generell bei Produktionen immer extrem spannend finde, ist, wenn die Voice Actor dann drauf sind. Gerade halt bei Point-and-Click-Adventuren ist es ja so, okay, man hat es dann schon zigtausendmal gefühlt gespielt, halt das Spiel. Aber wie es dann jemand spricht. Genau, das ist wenn dann auf einmal dann Sprichwort. so, die vom Studio sind die Aufnahmen da, dann einmal muss man ja mittlerweile nur einmal auf den Port klicken, ist alles vorbereitet. Und dann so, ja, spielen und dann hat das auf einmal Leben und so. Und da freue ich mich jetzt am meisten drauf. Apropos erstmal. Synchronsprecher, da haben wir ja jemanden gefunden für den deutschen Larry, der, wie ich finde, wie die Faust aufs Auge passt. Oliver Pocher. Stefan. Oliver Pocher. Ja, natürlich. Der Oliver Pocher hat ja mal Larry. Ja, deswegen. Magna Cum Laude, oder? Ja, Genau, alle den lieben Larry, ihn, den deswegen. Love. Ja, natürlich. Das war ja sein Neffe, ne? Das Ja, war ja genau. eigentlich gar nicht Larry. Nee. Aber erzähl doch mal, Stefan, wen haben wir denn? Kannst du mal machen. Soll ich erzählen? Ja. Okay, dann erzähle ich. Wir haben den Philipp Moog für den deutschen Larry gefunden. Das Der ist wen spricht? Barney aus How I Met Your Mother. Und Ewan McGregor und Owen Wilson. Und Legolas. Da, Stimme. super Beispiel, ja. Ich weiß, das hat der nette Jollo immer gesagt, als wir auf Pressetour waren. Jollo arbeitet auch bei SM. War nicht die beste Idee, immer den Larry mit Legolas zu vergleichen. Ja. Und Legolas spricht da auch. Genau, ja, deswegen Dennis hat immer gesagt, Weil alle Barney, anderen kennt er nicht. Ich habe gesagt Obi-Wan und dann Jolo immer Legolas. genau, ja. Ja. Larry, lass das. Deswegen Larry, lass das. musste ich den Legolas noch kurz reinbringen jetzt. Aber nee, der Barney aus How I Met Your Mother ist natürlich Ja. perfekt. Also ich finde, das passt super zu Larry, die stimmliche Veranlagung und alles.
Und wir haben es ja schon ganz kurz im Teaser-Trailer. Der stand 3 Tage im Studio dafür. Ja. Für einen Satz. Ja. Ich weiß nicht, Ja. wahrscheinlich 10 Minuten oder so. Nee. Oder irgendwas. Also er war wahrscheinlich ja nur kurz ein in der Satz. Dusche nebenbei gesprochen. Nebenbei, das haut ja einfach das Wort Philipp einfach weg. Ja. Aber genau, da haben wir ihn mit der Stimme vorgestellt quasi. Ja. Jetzt geht's dann irgendwann mal zeitnah. Ich glaube, im August sind wir im Studio, August ich weiß ist, gar glaub nicht. Anfang August ist, glaube ich, geplant. Ja. Also ich habe die Dispo jetzt... Toi, Falco, dass du fertig bist. Die letzten Kommafehler. Ja, die letzten Kommafehler. Ja, die Kommas sind da, der Text dazwischen, der kommt da noch rein. Komma da, oh, ich muss ja noch neben da. Ach, da kriegst du hin. Ich finde, man muss den Schauspielern, den Sprechern auch so ein bisschen Freiraum lassen. Ja, Ihre eigene genau, ja. Interpretation. Ja. Da haben wir dann so eine Excel-Tabelle, wo auch so ein paar Lücken sind, da sagt man dann, denkt dir halt was aus. Genau, ja. Du bist doch der Sprecher. Ja, manchmal merkt man es auch, wenn man mit der Aufnahme fast fertig ist. Damals Seville, ein Adventure von Calypso, da gab es eine Rolle, das war eine Sekretärin. Und die hat das super, also wirklich witzig durchgesprochen und den letzten Satz macht sie auf Sächsisch und ich so, scheiße. Das alles mit dem Dialekt zu machen, wäre eigentlich noch viel witziger gewesen. Jetzt ist vorbei, der nächste kommt, ja. Also wir machen jetzt dann halt alles Sächsisch. Ja. Wenn wir nicht Angelsächsisch, wir machen alles in Sächsisch. Ja. So. Ich glaube aber, bei Larry machen wir das nicht. Ich glaube nicht. Oh, Larry mit so einem tiefen bayerischen Au. Ja, moin. Ja, nein, ich mag nicht reden, ich bin voller Schocke. Lokalisation mit Lokalkolorit. Oh, das könnten wir eigentlich mal überlegen. Als alternative Tonspur. Für bestimmte Regionen einfach, dass du halt noch als Hauptspur nicht auswählen kannst Deutsch, Englisch, Französisch, sondern Bayerisch, Ab und zu mal. Norddeutsch. Wie mit den Asterix-Bänden. Ja, da gab's genau. noch Ja, einige. ja. Ja. Dann machen wir halt- Larry auf Hessisch. Ja. Das ist ja schon eine schöne Herausforderung. Das kannst Jonas du spricht ja Larry. machen, Falco. Ja, das Kriegen wir Badesalz bestimmt dafür. Ja. Für Larry. bestimmt super. Ja. Also wir, Gerd Knebel wäre der perfekte Larry, wenn ich mir das so überlege. Stefan, denk mal drüber nach. Also wir haben ich ja habe es schon wieder vergessen, das ist richtig, ja. Also wir sind jetzt, was unsere Aufgabe angeht, jetzt demnächst Sprachaufnahmen, Deutsch und Englisch. Wird komplett vertont. Bei den Texten schauen wir nochmal, ob wir noch andere Sprachen mit übersetzen. Wobei dann halt die englische Sprachaufgabe drauf sitzen wird neben der deutschen. Da sind wir ein paar Wochen wahrscheinlich mit beiden Sprachen im Studio. Ja. Ja, Also locker mal 2 Wochen würde ich sagen. ja, denke ich auch. Kommt ein bisschen darauf an, wie viele Rollen, wie viele Sprecher wir haben. Aber das ist schon ein bisschen was. Dürfen wir nicht Neymar fragen. Ja, hat doch ganz Neymar? viele Rollen. Also, Egal. Ich hab's verstanden. Ja. ja, war auch jetzt total Brüller. Schreib's auf. Wir bauen Lorenzo ein. Larry. das legen wir Larry im Mund. Nee, ansonsten habt ihr noch irgendwas, was wir vergessen haben? Was wir ansprechen wollen? Mit der Gamescom, die normalen Spieler können Larry also nicht im Nein. Publikumsbereich sehen. Nein. Man sieht das nur hinter verschlossener Tür, wenn man Stefan ein Nacktfoto schickt. Habe ich das richtig verstanden? Ja. Ist eigentlich genau richtig so. Ja, Oder Ken Sandby schickt. Ja, je nachdem. genau. Ja. oder Consent Me. Also, E-Mail-Adresse ist übrigens, zeig mir deinen Larry. nein, aber ohne Scheiß, das wäre ein schöner Hashtag. Zeig mir Für eine, deine für eine Für Community-Aktion. zukünftige Dickpics. wenn Nee, Leute für die irgendwie- Idee, die du auf der Gamescom hattest. Ja, aber die Zeig ist mir noch deinen gar Larry. nicht- die ist noch gar nicht angekündigt. Nee, aber den Hashtag haben wir jetzt schon Ja, mal. das genau. Das ist stimmt. Jetzt haben wir schon mal einen Hashtag. Zeig mir deinen Larry. Vielleicht kriegt ihr dann noch Achtet auf andere den Hashtag, Fotos. zeig mir deinen Larry. Da kommt noch was richtig Großes von mir. Was richtig Großes. Überschaubar. Ja, Das hatten wir gerade überschaubar. noch beim Essen. Schöne Idee, ja. Ja. Zeig mir deinen Larry. Also, Ja. auf der Gamescom im sogenannten Business Center zeigen wir es den Redakteuren, Den zeigen wir es sowieso. Achso, ja, Larry. das auch Businesspartnern, alles, Sonst jeder, der da Leuten, ist. die zufälligerweise vorbeilaufen Ja. und Visitenkarte dabei haben. Vielleicht schauen wir mal, ob wir es irgendwie hinkriegen, vielleicht auch ein paar Community-Leute einzuladen, die das vor Ort zeigen. Nee. Da können wir ja vielleicht noch was machen. Also die bei Pizza Connection eine positive Bewertung dagelassen hat. Und dann kommen noch Die zwei. 3 Leute. Ja, da werde ich ja. Die lassen Hey, einen super. mit Helikopter. Dann ist die Bude ja gerappelt voll. Dann kriegen wir die 6 Quadratmeter auch voll. Magst du noch was sagen, Jonas? Wobei ich schon immer noch traurig bin wegen Pizza Connection. Aber das ist ein anderes Thema. Ja, Wir müssen Ja. eine Pizza in Larry einbauen. Ich finde immer noch, es ist ein ein gutes Spiel geworden Es ist, jetzt. es ist ein gutes Spiel. Ja. Es ist vielleicht nicht das, was dich die 150, 200 Leute, die halt das negative bewertet haben, erwartet Also ich haben. dachte, du es gekauft haben. Mal. Nein, Verkauft hat es ja gut. Das ist ja genau das Traurige. Es hat sich ja relativ gut verkauft. Aber ein kleiner Bruchteil von Leuten ist eben doch relativ laut und findet es nicht so toll. Das ist ja auch ihr gutes Recht, finde ich. Sie können ja sagen, wenn es ihnen nicht gefällt. Ja. Aber es ist halt schade, dass dadurch das Gesamtbild so negativ dargestellt wird, obwohl es
so negativ gar nicht eigentlich ist. nicht negativ so ist. Ja, genau. Und wir haben ja noch viel nachgearbeitet. Genau. Also ich könnte mir vorstellen, viele Leute spielen das und sind zufrieden, aber hinterlassen Ja, deswegen genau. nicht Ja, das kommt unbedingt halt eine auch oft Bewertung. vor. Also wenn ich sehe, Weißt schon, worauf du dich einstellen musst, ne? Aber das ist kein wie oft macht man Problem. das selbst als Spieler? Ne? Man kauft ganz sich genau. was irgendwo, vielleicht auch mal günstig im Sale. Man verspringt ein paar schöne Stunden mit diesem Spiel und ist eigentlich ganz zufrieden, aber man fühlt jetzt nicht gleich den Drang, deswegen eine gute Bewertung zu hinterlassen. Ich habe noch nie Oder bei Steam was mich hat bei Steam bisher noch kein Spiel so schockiert, dass ich der Meinung wäre, ich muss da jetzt eine schlechte Wertung hinterlassen. Vielleicht bin ich einfach auch zu ausgeglichen. Du hast Das kann kein auch Legends sein. of Pegasus gespielt. Sagt mir nicht mal was. So, das ist das. so. So, zu Recht. Das hat dann das Problem. Gibt's ja auch nicht mehr. Ja, warum wohl? Haben wir irgendwas vergessen zu erwähnen? Malte, magst du noch deine Mutter grüßen? Hallo Mama. Ich weiß es nicht. Ich glaube, wir haben alles. Aber ich wollte gerade noch sagen, vielleicht haben wir ja auch nicht so Probleme mit den Bewertungen, weil bei uns ja vielleicht nur Erwachsene bewerten dürfen. Ich weiß es nicht. Oh Gott. Ja, wenn sie die Sicherheitsabfrage am Anfang Du weißt schon, wie das vielleicht- geht. Altersangabe. Ich bin 1911. geboren 1911, genau. Stimmt, Ja. ja, stimmt. Ja, aber wir haben ja auch wieder so eine ganz, ganz schwierige Sicherheitsabfrage am Anfang, durch die sichergestellt wird, dass nur erwachsene, mündige Menschen überhaupt das Spiel spielen können. Natürlich. Natürlich. Ja. Zeig mir deinen Larry. Zeig. Hashtag. Gut, Erstmal ein Beweisfoto an die E-Mail-Adresse schicken, dann bist du freigeschaltet. da geht keiner ran. Dann sehen wir uns in dieser Runde auf der Gamescom wieder. Tschüss. In Hamburg sagt man Tschüss. Ja. Dann war's das. Vielen Dank. Und tschüss, Jonas. Tschüss, Jonas. Ja, das magst du mal die Birne einhauen? Nee. Mach doch deinen Scheiß! So, machen wir uns jetzt nackig? Ich lasse die Kameras aber dann an. Ja, das hoffe ich doch. Zeig mir deinen Larry. Super, der Hashtag. Das ist geil, da müssen wir direkt eine Website einrichten. Das ist echt geil, ja. So, tschüss, Kinders.